Es wäre besser, wenn deine Augen auf die Innenseite deines Schädels gerichtet wären. Dann bräuchtest du mich nämlich nicht. Zu zweit ist es einfacher als zu dritt. Besonders für sie. Ich hab mich dran gewöhnt, dass wir uns gegenseitig auf die Nerven gehen. Ich kann mir das nicht länger mit anhören. Trenn uns voneinander, baue was, setz was zwischen uns. Ich will einen Zaun. Mit deinem Zaun wird alles klarer. Wenn so wie der Blitz den Himmel von Ost nach West erleuchtet, so sicher war es, dass ich kommen werde. Ich will meine Backenzähne zurück. Und mein Gedächtnis. Dann werde ich jeder Erinnerung noch einmal nachgehen. So wie ich sie gemacht habe. Ohne jedes Urteil. Ich will es so wie gestern, nicht so wie heute. Mit ihm. Wenn ich mich nicht sehe, dann kann ich mich anfassen, wo immer ich will. Ich fühle mich selbst. Aber ich frage mich trotzdem, ob ich wirklich existiere. Diese Verunsicherung lasse ich nicht mehr zu. Das habe ich aufgegeben. Sonst halte ich es nicht aus.